Alles fleißig. Gut. Na, Guardia-Nummer. Ich glaub, es tut gut, wenn ma a Nummer hat. Ja, eh, nein, muss ja net sein. Es is jetzt aa gar nimmer so, dadurch, dass ja die hohe Triolengitarr net da is. Es ist jetzt nur noch Es ist ganz leise. Es ist angenehm. Unterwürfig. Und die kennt dann auch, wenn die Dobro spielt, im Zwischenteil einfach ein bissel aufziehen, dann wird's auch hell. Ist aber nicht im Hochring. Am Anfang. Nein, nein, im Zwischenteil ist es nicht. Ah, da spielt's nicht. Auf, auf und schau ins Licht, es scheint für dich in Zuversicht. Auf, auf, du bist jetzt da. Auf, auf und horch net weg, verkriech di nie in ein Versteck. Auf, auf und schau di um. Auf, auf und riech den Duft, er geht net weg, er is in der Luft. Auf, auf und atme ein. Auf, auf und fühl die Kraft, sie is in dir, die alles schafft. Auf, auf, du bist jetzt da. Auf, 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 auf. War schön. Hab ich nicht so schlecht gefunden. Die war, glaub ich, Die war schön, ja.